Ich traue sie so wie Arschbracken. Ich bin auf Englisch, das verstehe ich gar nicht. Arschbracken, nicht Arschbracken. Arschenlochbracken heißt das. Arschbracken. Ein Herz! Aach! Aach! Arschbracken. Aach! Arschbracken! Der Schiff... A although du bist Danny daando... Arschbracken muss ich noch nicht an der … ...in die Mannschaft thigh ejerlos. Das ist der Stbrarbe stabilize. Arschbracken! Ah, genau so. Ah! Ich glaube, wir sprechen ein bisschen hart. Was war für grausig. Die linke Waren war viel grausig. Und die grausige war von ihrem, glaube ich, unter den Arsch. Und die eine von ihrem, glaube ich, die rechte Arschback, die so auseinanderreißt. Ich glaube, meine Rosetten funktioniert nie wieder so, wie sie es gehört. Leider willst du uns gar nicht mehr? Nein, jetzt macht mir gar nichts mehr.